Jetzt kommt doch erst mal down. Ich hab gar nichts gemacht. Ich bin einfach hier, weil Matze gesagt hat, ich soll irgendwie mal reingucken. Einen kleinen Party mit ihm. Weißt du, was du bist für mich? Ein kleiner Sticker, wenn ich. Ich lass mich von dir nicht attacken, Matze. Guck dir aber erst mal an. Du bist doch der Sun. Ganz ehrlich, spannst du mir die Freundin aus? Das kleine Stück Scheiße wolltest du doch so, was denkst du? Ach ja, und was ist mit mir? Ja, du kannst nicht einfach meine Frau einfach so attacken. Wir waren mal Freunde, du kleiner Wichser. Das ist lange her. Kannst du dich an die Schulzeit erinnern, Matze? Damals war alles normal. Sie hat richtig schön geblot, die Schlampe, Mann. Was hast du bloß für ein Verdorben? Ich geh auf Zeit, ich hab Satias mit so einem... Also.